Hallo, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Kanal. Es ist sehr, sehr windig und es regnet auch bestimmt und da vorne ist ganz schön, da oben ist ganz schön, da hinten ist richtig schwarz. Also da kommt bestimmt noch richtig doll Gewitter. Ja. Oh, hier. Da war gerade ein Blitz. Das soll heute auch noch hageln. Aber sonst. Es ist richtig windig. Alter. Es sieht voll komisch aus. Ich glaube, was ich gesagt habe mit den Meerschweinchen-Vlog, das wird doch nichts mehr. Also heute wird das nichts, morgen nicht, übermorgen nicht. Jetzt kommt eine richtig heftige Wolke. Jetzt fängt es an zu regnen. Oder? Oder? Ich weiß nicht. Kann sein, aber ich weiß nicht. Also, Alter, das ist ja richtig starker Wind. Vielleicht hört ihr das Donnern im Video. Da hat es gerade geblitzt. Boah. Hier fliegt gerade alles weg. Hier ist gerade richtig doll Wind. Hier fliegt gerade alles weg. Hä? Jetzt gehe ich mal lieber schnell rein. Wegen jetzt. Alter, das hier richtig auf dem Boden. Alter. Das ist ja richtig windig. Windig ist das. Der Pool ist auch schon ganz schön wackelig. Tschüss, bis zum nächsten Video.